Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal, Zobeltier Finanzkanal. Heute geht es um das Thema Staatsschulden der USA und die Schuldenobergrenze. Weißt du, was eine Schuldenobergrenze ist und woher kommt das überhaupt? Genau diese Themen und die 6 entscheidenden Folgen, das klären wir hier im Video. Bleibt dran, es wird spannend, es geht auch schon los und bis gleich. Ja, hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Wunderbar, dass ihr alle wieder mit dabei seid. Heute geht es ja um das Thema USA und Staatsverschuldung und die Schuldenobergrenze. Und woher kommt das denn überhaupt? Dieses Thema ist doch sehr interessant. Ihr seht, die Schuldenuhr wächst hier pro Sekunde unglaublich, und hier in dem Artikel, ich bin mal auf die Seite gold.de Staatsverschuldung-USA gegangen. Ich verlinke euch das aber auch unten in der Videobeschreibung. Dort könnt ihr dann genau nochmal nachlesen. Also die USA hat ein All-Time-High, eine Rekordverschuldung 2023 hier von 31.400 Milliarden US-Dollar, und das steht hier nochmal, also zum Jahresende waren es 1,4 Billionen US-Dollar. Billionen wird ja bei uns übersetzt mit Milliarden, steht aber weiter unten auch nochmal in diesem sehr guten, strukturiert Top-Artikel. Ich bin begeistert, wie gut der geschrieben ist. Das ist unbedingt zu empfehlen und lesenswert. Schaut euch den mal an. Und das ist ein statistischer Wert hier, diese Schuldenuhr. Und trotzdem sind wir auf der Rekordverschuldung seit 1943. Und jetzt gehen wir aber nochmal einen Schritt zurück und schauen uns an, woher kommt diese Schuldenobergrenze. Und da habe ich in meiner Recherche Folgendes herausgefunden. Die USA wurde Jahr 1776 am 4. Juli gegründet, hatte also bald wieder Nationalfeiertag, und Jahr 1787 der gesetzgebenden Kompetenz, Kredite aufzunehmen, dem Kongress zugeordnet. Ist es ja heute eben auch wieder, dem Ganzen zustimmen. Und somit war also die Möglichkeit geboren, dass die amerikanische Regierung immer zu hauptsächlich Zwecken von Kriegsbeteiligungen und Zwecken von deren Staatsfinanzierung dann Schulden aufnehmen durfte. Das ganze Thema Schuldenobergrenze wurde dann vereinfacht. Man hat also, die US-Regierung hat sich darauf verständigt, dass sie also hier die Macht übernimmt, um Schulden eigenständig eben initiieren zu können, und trotzdem muss aber weiterhin der Kongress zustimmen, damit eben hier nicht doch ganz willkürlich nur Geld ausgegeben werden kann. Daher kommt der Begriff Schuldenobergrenze, und aktuell haben wir zwischen Joe Biden und Kevin McCarthy, dem Führer im Kongress der Republikaner, die Diskussion, welche Schuldenobergrenze darf es denn jetzt sein? Also ist schon Wahnsinn, was eigentlich hier für Möglichkeiten für den US-Staat geschaffen worden sind, dass die immer weiter Geld aufnehmen können. Das hat ja auch einen Grund, warum sie der höchst verschuldete Staat aller Welt, der ganzen Welt sind. Und jetzt hat hier die US-Finanzministerin, die Yellen, natürlich gewarnt, dass zum 1. Juni entsprechendes schon passieren kann, dass die USA zahlungsunfähig wird, wenn diese Schuldenobergrenze nicht angehoben werden sollte. Aktuell sind ja die Verhandlungen, man hat sich jetzt auf einen Deal geeinigt, der aber immer noch nicht ganz in trockenen Tüchern ist. Die nächsten 2 Jahre soll also die Schuldenobergrenze entsprechend passend erhöht werden. In Deutschland haben wir eine Schuldengrenze durch den Maastrichter Vertrag von 60% des Bruttoinlandsproduktes, des sogenannten BIPs oder BIP. Aber wir sind da auch schon drüber. Also ihr seht, 2022 stieg sie um 71 Milliarden, 3,57 Billionen Euro. Das ist ziemlich krass. Rechnet mal die Pro-Kopf-Verschuldung aus, die also jeder Bundesbürger hier mit deutschem Pass schon per se vom Staat mitgegeben bekommt. Und wie seht ihr das? Sollten wir Schulden abbauen oder weiter Schulden aufnehmen, investieren? Wir haben ja verschiedene Herausforderungen in diesem Land. Aber zurück zu den Billionen und den Milliarden. Mal um einfach die Zahl zu verstehen, ja, wie viel ist eine Billion? Mathematisch gesehen ist eine Billion, also unfassbar diese große Zahl, eine Billion, eine 1 mit 12 Nullen. Hier der Professor Dr. Matthias Ludwig von der Uni
in Frankfurt hat hier so einen interessanten, anschaulichen Vergleich mal gemacht, dass man sich überhaupt vorstellen kann, wie viel sind denn 31.400 Milliarden US-Dollar Schulden. Das ist ja das englische Wort dort, heißt Billions, und wir übersetzen das mit Milliarden. Dann würde man das mit 10-Euro-Scheinen 16 Meter hoch stapeln können und dann kommt man auf 1 Billion Euro. Und jetzt, wenn man 31.400, also das 31,4-fache davon hat, also die 16,68 Meter mal 31,4, und das sind die Milliarden, die Billionen US-Dollar, und dann kämen wir auf 523 Meter und mal auf 524 Meter, die also hier diese Höhe, diese Abdeckung des Fußballfeldes hätte. Also ein Geldstapel, der quasi 524 Meter hoch reichen würde in der Fläche, auf der Fläche eines Fußballfeldes. Also unfassbar. Das ist ja Wahnsinn. Aber sehr interessant, wie dieser Artikel geschrieben ist. Also Billionen, eine 1 mit 12 Nullen, 10 hoch 12 geschrieben. Ich packe diesen Artikel hier unten auch nochmal in die Videobeschreibung rein, da könnt ihr euch den genauer anschauen. Es gibt also noch mehr Vergleiche da, die sehr anschaulich geschrieben sind. Gehen wir mal zurück auf die Goldseite von USA-Staatsverschuldung. So ist also hier der Graph, der hier nach oben geht. Die 31,4 Milliarden sind also jetzt da. Und egal welche Staaten man hier nimmt, die bekannten sind Bundesstaaten. Kalifornien haben hier 552 Milliarden US-Dollar Schulden. New York ist natürlich dabei, die leben da sehr auf Pump. Das sind 380 Milliarden. Texas 362, Illinois hier oben hat 151 Milliarden und Pennsylvania dann an 5. Stelle aus den Zahlen vom letzten Jahr mit 136 Milliarden US-Dollar. Also ganz schöne Menge Holz, die hier zusammenkommt. Und ein Wunder, dass die Staaten überhaupt noch zahlungsfähig sind. So, überraschenderweise ist also einer der größten Gläubiger sind die asiatischen Staaten Japan, China, und dann geht es ja so weiter hier mit Indien, Hongkong, Brasilien. Japan hat hier über 1000 Milliarden hier an US-Dollar verliehen und China fast genauso viel, irgendwo 850 867, hier sieht man es genauer in der Liste. Also da ist Deutschland, ja, wir besitzen wenig an der USA und das wird natürlich dann in Form von US-Staatsanleihen ausgegeben. Die US-Regierung, der Staat gibt US-Anleihen heraus, die dann mit einem Coupon verzinst werden und eine bestimmte Laufzeit haben und entsprechend kann man die natürlich auch kaufen. Man kann als Privatinvestor kann man auch sein Geld der USA geben und US-Staatsanleihen verkaufen. Und Deutschland ist hier dabei mit circa 100 Milliarden US-Dollar. So, 100 Milliarden US-Dollar ist Deutschland hier auch an gerade mal 18. Stelle. Sehr interessant. So, die Staatsverschuldung, es gibt eine Quote, eine Kennzahl, das ist die Staatsschuldenquote und die bemisst das Ganze im Verhältnis zur Wirtschaftsleistung, die ist vielleicht nochmal aussagekräftiger. Also man könnte sagen, je wirtschaftsstärker ein Land ist, umso mehr Schulden kann es dann auch aufnehmen. Und da ist jetzt also 123% des Bruttoinlandsproduktes der USA sind hier schon verplant und ja, verschuldet sozusagen. Deswegen ist das ja mit Fragezeichen zu sehen. Wir haben in Deutschland hier die 69% des Bruttoinlandsproduktes pro Jahr. Und das Problem ist hier, eigentlich überziehen wir die Maastricht-Kriterien, die ja sagen, es darf nicht mehr als 60% sein, dauerhaft und sollten eigentlich bestraft werden. Aber naja gut, wir dürfen das machen. Auch andere Länder wie Frankreich und so weiter, Corona hat da nochmal dazu beigetragen, dass man diese Kriterien aufgeweicht hat. Aber es führt dazu, dass also nicht hier restriktive Schulden abgebaut werden. So, was heißt Staatsverschuldung? Staatsverschuldung sind die Gesamtforderungen aller kreditgebenden Gläubiger an die Bundesregierung in Washington und das wird als Staatsschulden hier bezeichnet. Es ist tatsächlich egal, wer im
an der Regierung ist, ob das ein demokratischer Präsident oder ein republikanischer Präsident ist und war. Man hat hier unter Donald Trump nochmal die Schulden angehoben und einen signifikanten Sprung gemacht. Das war aber jetzt ist das genauso wieder bei Joe Biden der Fall. Also die politische Farbe ist eigentlich egal. Die machen das so, wie sie es eben gerade brauchen. Ja, was bedeutet das jetzt alles? Also die Prognose, die Schulden der USA werden weiter steigen. Und jetzt kommen wir mal zu den Folgen. Ich habe die hier aus dieser Quelle und noch verschiedenen anderen Quellen herausgearbeitet und die schauen wir uns jetzt einfach nochmal in der Summe an. Also Folgen der Schulden für USA, für uns, aber vielleicht auch eben für die globale Weltwirtschaft, weil wir sind ja alle irgendwo vernetzt und es ist keiner mehr einzeln unterwegs und das haben wir eigentlich spätestens dann gesehen, als die Lieferketten in der Pandemie abgebrochen sind, was das für eine Auswirkung auf uns haben kann. Also die möglichen Folgen, Schulden und die Schuldenquote gegen Wirtschaftswachstum. Die USA muss immer auch schauen, dass sie dann Wirtschaftswachstum generieren, weil ansonsten ja die Schulden nicht mehr getilgt werden können. Und aktuell sind es, glaube ich, 2,5%, die das BIP hier rein für die Zinsen aufwenden muss. Und das heißt, die USA müssen also pro Jahr 2,5% an Schuldentilgung aufnehmen. Das ist irgendwo ein größerer 600 Milliarden US-Dollar-Bereich und das muss er ja erstmal erwirtschaften, damit das Geld hier reinkommt. Dann ist in den USA auch natürlich bekannt, dass sehr viele, insbesondere auch in New York, da haben wir gerade gesehen, sind die Schulden der öffentlichen Hand bei ca. 370 Milliarden US-Dollar und die Staatsverschuldung ist dort auch natürlich so wie der private Konsum, man lebt auf Pump und das heißt, sie sind eher konsumtive Schulden, die man hier schlechte Qualität hat und also nicht zum Beispiel in Infrastruktur oder auch in Bildung dann investiert und das wäre eine bessere Investition in die Zukunft, um weiter gutes Wirtschaftswachstum generieren zu können. Also so schafft man sich ein eigenes neues Problem, weil es dann immer mehr so eine Spirale nach unten geht, fehlende Infrastruktur, fehlende Bildung und so weiter. Es gibt ein Stimuluspaket ja von Joe Biden und der Regierung, die dort entsprechend versuchen, in Infrastruktur und vielleicht auch Bildung weiter zu investieren. Also mal schauen, vielleicht hilft es. Aktuell geht es ja dort in eine andere Richtung. Das kann durchaus der Fall sein. Natürlich haben wir drittens steigende Zinsen für die Schulden. Das würde Sparzwang für die US-Bürger dann auch im Zuge zum Beispiel eines Government Shutdowns hier in Punkt 4. Also das heißt, Sparzwang kann natürlich sein, dass der Staat sich dann das Geld wiederholen will, indem er zum Beispiel Enteignung betreibt und eine Abgabegebühr auf eine Immobilie, auf Wohneigentum oder andere Investitionswerte hier einführt. Das hat er auch schon durchaus gemacht und es gibt bei uns ja das auch. In Deutschland gab es das schon in der Geschichte der Bundesrepublik bzw. der Weimarer Republik, dass man sich auf Immobilien eine Zwangsabgabe geholt hat. Und so refinanziert sich der Staat also wieder und es ist eigentlich nichts gewonnen dadurch. Ne? Der einzelne Bürger hat plötzlich weniger Geld und auch keine Verfügung mehr über sein Eigentum. Und das ist ein Stück weit eben der Punkt 3. Kommen wir zu 4, das ist, was passiert, wenn es keine Anhebung der Schuldengrenze gibt. Da gab es das schon mal, nämlich im Jahr 2011. Da wurden die Schulden nicht direkt gleich angehoben und dann hat hier die Ratingagentur Standard & Poor's die US-Regierung herabgestuft, nämlich von der Bestnote 3x AAA, nur noch auf AAA+. Und da sind dann in dieser Zeit, August 2011 war das dann, sind die Börsen eingebrochen und hat sich allerdings sehr schnell auch wieder erholt. Und das war jetzt zum ersten Mal, dass es in der 70-jährigen Geschichte dort passiert wurde, dass die USA eine Herabstufung durchlaufen haben. Und aktuell sind sie, glaube ich, immer noch bei AA+. Also das hat sich bei Standard & Poor's nicht mehr geändert. Aber was bedeutet das? Das heißt natürlich auch, dass neue Schulden dann nicht mehr so günstig aufgenommen werden. Also die Kredithöhe bzw. die Tilgung der Zinsen wird dann kostspieliger werden. Auch US-Dollar eine Weltwährung, Weltleitwährung
und das ist es immer noch und der Euro kommt da auch nicht rein in diese Rolle oder hinterher. Auf alle Fälle wird dann, lange Rede, kurzer Sinn, die USA schmeißen hier die Druckerpresse an und erhöht hier die Geldmenge. Warum? Damit eben die Finanzierung der Schulden einfach günstig bleibt. Die Schulden bleiben dadurch günstig und die Konsequenz ist aber, dass wir in den USA eine Inflation bekommen, die wir uns dann möglicherweise importieren nach Europa. Genau das ist 2021 und 2022 passiert. Schaut mal genau her in das Video, das ich am Schluss nochmal verlinke, wo die Inflation hergekommen ist. Und da ist zu Zeiten Corona, am Anfang der Pandemie, also ein Milliardenpaket an Stimulus von der beiden Regierungen in den Markt geschüttet worden. Und das hat dazu geführt, dass wir auch unter anderem eine Inflation bekommen haben. Eben nicht wie langläufig Land auf und ab geglaubt wird. Das kam durch den Ukraine-Krieg. Das war vielleicht ein Beschleuniger, aber die Faktoren, die waren schon viel früher da und die Anzeichen dafür, das hat also schon viel früher gestartet. Ja, wie seht ihr das? Das sind meine 6 Hauptpunkte, die ich jetzt herausgearbeitet habe. Gut, ich hoffe, ihr seid schuldenfrei, habt keine Schulden. Ansonsten hoffentlich sinnstiftende Schulden. Schulden können ja, wenn sie zum Beispiel in eine Bildung investiert werden und du nimmst privat einen Kredit auf, um ein Studium zu finanzieren in kürzester Zeit, dann kann es durchaus Sinn ergeben und ist dann also eine Investition in deine persönliche Zukunft. Schulden per se sind nicht nur einfach schlecht, sondern können auch einen sinnvollen Zweck erfüllen. Aber wenn eben dieser ganze Kreislauf an Wirtschaftswachstums, Tilgung der Zinsen und so weiter und so fort irgendwann ausufert und wie in der Situation der USA dann nicht mehr zurückgeführt wird. Und das hat eigentlich nur Clinton geschafft, nämlich dass er einen Überschuss erwirtschaftet hat in der Zeit, ich glaube sogar in seiner ersten Regierungsphase. Die Wirtschaft der USA hat also zwar ein Wirtschaftswachstum, aber wenn das mal wegfällt, führt es dazu, dass eben die Schulden nicht mehr getilgt werden können. Ja, wie seht ihr das? Das war es in aller Kürze. Wenn ihr Fragen habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Das war es auch schon in aller Kürze und ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst einen Daumen hoch da und wenn ihr wissen wollt, wie die Quellensteuer funktioniert, da ihr zum Beispiel Aktien aus den USA habt, dann wird euch Quellensteuer abgezogen. Dann schaut euch dieses Video an und bleibt investiert. Ich freue mich. Bis zum nächsten Mal. Danke euch. Ciao, ciao.